Ah, dàs isch kenne Ingenieur. System survey complete. Wow, du bisch 82. Wow! Wie alt werden meine Kids? Wie alt werden da meine Leute? Sehe ich das irgendwann? Mir dunkt, sie sind alle so huren alt. Hast keinen unter 50? Unter 60 meine ich. Hey, das Siech fängt mich schon wieder an. Aber jetzt kannst du mir glauben, es ist mir sowas von Scheiße. Ist gar nicht. Jetzt lass einfach so viel Schiff raus, wie es nur geht. Also. Da. Also mein Angebot steht noch. Ja, willst du mir helfen, den anficken? Aber was machst du, wenn du angefickt wirst? Ja, das sehen wir dann, wenn es soweit ist. Ich finde es auch mal interessant, mal so den Kriegsteil zu schauen, und aufs Dach bekommen wir ja dann halt. Also, okay. Aber ich muss jetzt gerade, ich habe gerade einen Kampf gehabt, ich muss noch schnell go reparieren. Also ich bin in Pernosta, siehst du das? Dort baue ich meine Flotten auf und du kannst sonst auf Unit, das wäre nachher bei dir, oder? Ja, aber es geht ewig, bis ich dort bin. Also, einfach mal so zum gesagt haben. Ja, aber bring einfach etwa eine 1K-Flotte, sonst bringt es nichts. Das lässt sich machen. Ich lasse sich das machen. Ich habe gerade gesehen, ich habe jetzt zu viel von diesen Wissenschaftlern. System survey complete. Wo sind die auch schon wieder? Hä? Anführer? Ah ja, Anführer, gut. Komm, du bist 73. Wieso fickt er sich einfach in mein Ding um? Der muss im Fall da weg. Das hat im Fall gar nicht. Kontakte. Diplomatie, falsches Land. Kundan Coalition. Du. Ah, du bist immer noch nicht dort, Lex. Ja, ich. Sie haben die Grenzen für uns geschlossen und ich habe sie sicher nicht offen. Mal, dann hast du sie aber offen. Also jetzt müssen beide Nachrichten haben, dass du geschlossen hast und dass er sie geschlossen hat. Ich kann nicht die Grenze schließen. Aha, oh, da gibt's ja nicht mega viel. Grenzen schließen! Kann ich nicht. Aha, der hat das erzwungen für mich. Was ist das für ein lustiger Ton gewesen? Anführer verstorben. Wo sind wir da? Sind wir? Da sind wir, glaub ich, mega weit weg. Ah, nein. Wie viel haben wir? Oh, ich hätte ja wieder die Möglichkeit, etwas zu bauen. Scheiße, der voll verheert. Research complete. Da. Ist da. Okay. So, ist meine Flotte da? Bald, bald, bald. Sehr gut. Du bist unterwegs. Okay. System survey complete. Ah ja. Was haben wir denn da fast? Befehlslimit Flotte 20 plus 20. Sehr schön. Oh, wow. Okay. Research Jetzt bräuchte complete. Wieder ein bisschen Energie. So. Ah, endlich ist meine Flotte angekommen. Jetzt können wir mal angreifen da. Los. Also wenn ich jetzt den nicht schlage. Alien-Schiffe 3K. Scheiße, ja nur 1,2K. Das heisst, ich werde verrecken, wenn ich das richtig sehe. Ui, dieser Planet unterstützt nur 15 Distrikte. Und jetzt? Ah, sehr schön. Sehr schön. Setz dich da noch, genau. Jetzt habe ich zu wenig District. Ah, jetzt macht aber das so Sinn, dass Oh, man kann verdammt, mehrere. der ist ja. Oh, shit! Was denn? Hey, ja, keine Chance! Construction complete. Situation log updated. Boah, der hat mir jetzt einfach schnell meine Flotte vernichtet, ey. Boah! Okay. Wie um Himmels Willen soll ich mich denn gegen die verteidigen? Wow. Wow, okay. Ich habe ein schlechtes Schild an meinem Schiff. Das heisst, ich müsste das irgendwie mal ein bisschen forschen, hä? So, dann machen wir das Construction halt mal complete. so. Du bist ein geiler Sicht, du hast genau bei mir das Ding hergemacht. Was bei dir? Ich bin da am Bauen gewesen. Hallo, das ist bei mir. Ah, müsste ich mal zu dir herfliegen. Wieso sehe ich? Was bei dir? Du bist Ja. gepsig, oder? Das beanspruche ich alles Construction Gebiet. Das complete. gehört Du alles bist zu ein meinem Imperium. Riesenarsch. Ist okay, Mann. Beanspruche dich auch. So, jetzt könnte ich doch mal so Zerstörers bauen. Das würde doch etwas bringen, oder? Oder weißt du, jetzt ist mein Konstruktionsschiff noch vermisst wegen dir. Ja, das kommt. Hättest du es zuerst können sagen. Ja, ich bin zuerst am Bauen gewesen. Ich meine, du fliegst nachher rein, dann hättest du es ja können sehen. Special project complete. Also wenn wir jetzt aggressiv wären, oder? Wenn? Könnten wir ja direkt anfangen. Schon wieder ein Anführer gestorben. Hei, hei, hei. Die sterben bei mir momentan weg wie warme Weckli. Construction complete. Wer ist denn das mal verreckt? Oh, ein Forscher. Okay. Wir halt einen neuen haben. System survey Was wird jetzt complete. hier noch angezeigt? Ah, mein Ressourcenspeicher ist voll. Ha, ha, ha. Okay, also das heisst, ja. Wir geben da mal ein bisschen etwas ab, in dem Fall. Ich würde gerne Konsumgüter kaufen. Warte schnell, wie mache ich das? Ah, so. Nein! Handle doch. Construction complete. Da. So, gut. Aha, jetzt habe ich zu viel von diesen Siechen da. Echt jetzt? Was sind's? Ja, das gibt's wirklich nicht mehr, kann das sein? Ich sehe es nicht mehr. Construction complete. Construction complete. Was haben wir da noch? Wir haben doch da noch etwas. Genau. Da. Construction complete. Was wird das überfüllt? Habe ich genügend Wohnungen? Das ist aber schlecht. Das ist aber wirklich schlecht. Können wir ändern. Ah. Hä? Wie bin ich denn dort rübergekommen? Komisch, komisch. Was bist du da am Bauen? Nichts. Was bist du da am Bauen? Auch nichts. Okay, das ist schlecht. Dann würde ich vorschlagen, bau doch mal etwas. So, wo bist du eigentlich? Ah, du bist eben da am Warten. Du, aber die Zerstörer, die sind ja gar nichts wert. Irgendwie. Die sind ja nicht viel besser als die, wie heissen die anderen? Die Korvetten. Also es ist ein bisschen... Nein. Ein Trugschluss. Mein Anführer ist gestorben. Von was genau? Oder nicht meine? So, jetzt könnte ich eigentlich... Kann ich? Nein. Schiffswerft, da. Ah, du bist noch Zerstörer am Machen. Ah, sag doch das. Okay. Rumberklasse. Oh, okay. Was ist das da gewesen? Senatssitzung? Ah, scheiße. Ja, wie es sieht aus, soll jetzt kommen? Skala. Also ich baue auf und ficke an, wenn du willst mitmachen. Feel free. Soll ich auch Du kommen? hast aber geschlossene Grenzen. Warte schnell. Wie tun wir offene Grenzen machen? System survey complete. Wie heisst du? Glepsig Stiftung. Da. Mi conderanable. Da ist jemand über Imordsinzidenz über. Und wo soll ich auch noch kommen? Warte mal. Soll ich gehen nach Unit? Ja, Unity, genau. Ich tue südlich von Unity. Ich hoffe, das ist bei dir auch südlich. In Penosta bin ich gerade meine Flotten am Sammeln. Und dann gehen wir als erstes auf Volgun. Construction complete. Volgun, Karaj. Nachher können wir schauen, wie es weitergeht. Also, ich werde in Kürze von meinem Grenzsystem in dies übertreten. Ah, das ist eine Bergbaustation. Kannst du mir bitte schnell auf die Grenze gehen, dass ich mein Forschungsschiff rausziehen kann? Ah, nein, warte, ist okay. Ich gehe hinten durch. Okay, die sind dort am Bauen. Was haben wir da? Planet. Zu 50% belebbar. Wow. Ich tue jetzt mal Das ist ja- 60% Planet besiedeln, ich weiß nicht, ob das gut ist. Kommst du jetzt von Warnhinweis, ja. Was, hast du jetzt mit mir geredet? Nein, ich tue so ganz allgemein laut Nein, ich habe nicht alles gehört, es hat so unterbrochen. Ich tue Judy einen 65% Planet besiedeln und kommt ein Warnhinweis über, es sei nicht so schlau. Aha, Aber sonst okay. nicht. Ich komme mit 65%, das ist doch voll okay. Ich finde auch, also du besser als 50%. Construction complete. Aber du machst einen 50er. Ja, da hat es einen 60er. Aber ich habe doch irgendwann einen gesehen, der grün war. Wo habe ich denn den jetzt gesehen? Hä? Research complete. Ah, Scheiße, der hat mir jetzt tatsächlich einen weggenommen. Wer ist das? Ja, Mandat. Er hat Anspruch auf Trolley gemacht. Ich trolle ihn dort auch noch gerade. Wo ist denn Trolley? Ah, dort oben. Gerade oben dran. Wie gehe ich mit diesen Arbeitslosen um? Töten! Neuen Job generieren. Ich habe keine Distrikte mehr ausbauen. Dann Gebäude. hast du ein Problem. Was brauche ich, was brauche ich, was brauche ich? System survey complete. Ah, Dienstleistungen. Nicht schon bald. Anomaly found. Construction complete. Forschen. Was gibt Dienstleistungen auch schon wieder? Construction complete. Ich habe ein bisschen die Übersicht verloren, muss ich ehrlich sein. System survey complete. Okay. Was jetzt wir da? Inferno hat eine neue Stufe erreicht, okay. Ich habe doch da schon zugestimmt. Aha, okay. Construction complete. Kann ich dir mal den Krieg erklären? Hast nicht du Mario mal erzählt, das ist nicht so einfach. Cooldown. Ja, also du musst, glaube ich, zuerst Rivalen sein und dann irgend so. Warte, ich schau mal. Diplomatie. Krieg erklären. Wo geht doch? Möchte jemand Legierungen gegen irgendetwas Angst tauschen von euch? Also du brauchst Legierungen? Ich brauche Legierungen. Also ich habe momentan eigentlich genügend Legierungen. Aber kannst du doch auf dem lokalen Markt kaufen? Ich habe eigentlich vor allem mega viel zu viel bis auf Legierung. Ja, Du hast viel zu viel Legierung. Nein, ich habe vor allem zu viel, nur Legierung nicht. Ja, ich auch. Ich bin dran am Arbeiten. Aber du kannst doch Eis kaufen. Feindflotte ausweichen. Aha. Ja, schon. Ich hätte nur ein besseres Ding gewesen. Ah, ich könnte ja mal mit meinem Freund reden, vielleicht wird er mir billiger geben. Also, wenn ich zum Beispiel will, Mineralien 1672. Und für 672. Kostet mir etwa 150. Ich tu mal mit meinem Freund reden. Du hast einen Freund? Ich habe einen Freund. Komm, Freund. Wir wollen doch mal handeln. Handelsabkommen anbieten. Ressourcen. Ich will von dir Legierungen. Sagen wir mal. Construction complete. Kommen wir da schneller mit Shift. Ja. 200 und ich biete dir Mineralien. Bist du nicht interessiert? Sehe ich das richtig? Arschloch. Also, er ist gerade nicht mein Freund. Er ist gerade nicht mein Freund. Du auf Facebook die Freunde. Ja. Und auf Instagram auch gut. Ja, Legierung. Was ich als Legierung eintausche im Fall. Ja, auf der anderen Seite, wir sind die Ressourcen sind mir immer voll, da bin ich eigentlich ganz froh, kann ich ein bisschen loswerden. Ja, aber ich würde jetzt im neuen Spiel würde ich den Start ganz anders gestalten. So, aufgrund von der Ich auch. Ja, jetzt machen wir noch Dings, sonst kommen wir im Fall. Ja, jetzt wird ich da noch ein bisschen prügeln mit dem Kerl. Mal schauen, wie das Aber genau, funktioniert. jetzt gehen wir mal schauen, was das abgeht. Special project complete. Jetzt muss ich den wieder suchen da. Forschungsstation. Wo ist jetzt mein Forschungsschiff da? Das Kolonieschiff. Situation log updated. System survey complete. System survey complete. Aha. Oh, aha. Ich muss meine Flotte schnell. Ja, das geht das Hand, wie du da bist, oder? Geht noch einen Moment, ja. Research complete. Bis ich gecheckt habe, dass man kann Forschungen unterstützen kann. Super! Zum Glück habe ich jetzt das auch noch gecheckt. Was Forschungen unterstützen? Ja, du kannst Forschungsschiff Forschungsplaneten unterstützen, damit die Forschung ein bisschen geboostet wird. Aha, ja, auf einem Planet, oder? Ja, genau. Ja. Das habe ich erst jetzt gecheckt. Ich habe das im Fall auch erst etwa letztes Mal aus. Nein, nicht mal. Aber machst du das? Ja, was wollte ich sonst mit meinem Forschungsschiff machen? Ich kann ja sonst nichts mehr machen mit ihnen. Aha, okay. Ja, ich komme nicht weiter. Ich bin überall zugebaut. Ich müsste jemandem den Krieg erklären. Und das finde ich jetzt doch vielleicht gerade nicht so das Richtige. Nicht? Okay. Construction complete. Construction complete. Evading hostile fleet. Also ich wollte ja nicht reinlegen. Jetzt fehlen schon wieder Legierungen, es ist zum Kotzen. Aha, aber das funktioniert nur bei den Planeten, wo du auch. Okay, I see. Wo bist du jetzt da? Dann gehst du da hin. Was hast du mir jetzt da fuck? Ah, Forschung. Sehr gut.